Und dieser Kranz ist in Österreich wohl der schwerste zu aller Heiligen gewesen. Falco-Fans haben den Riesenkranz in Herzform am Ehrengrab des Popstars am Wiener Zentralfriedhof aufgestellt. Er ist mehr als zwei Meter hoch und 135 Kilo schwer. Der Fanclub Falco Heaven hat den Kranz mit Rosen bestückt. Das Ziel, Falco soll mit einem der größten Herzgrenze Europas geehrt werden. Der Sänger ist 1998 bei einem Unfall in der Dominikanischen Republik ums Leben gekommen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017